der müsste aber jedes Jahr. Schönes Motorrad nochmal nach oben geworfen. Oh ja. Das ist schon perfekt.
Katze là-dessus. Vollgas durchziehen, Rollmanns. Ja, ich glaube, Schlag vom Hinterladen angekommen. Schau, wie geht's nicht. Jawohl! Alex Schulz!
Noch ein Atze. Nein, nein, nein! Achtung! Kleine! Soll ja. Feuer! Unten anfangen! Unten anfangen! Ja. Keine Chance mehr. Zum Glück alles gut gegangen. Jetzt wissen wir, warum er sich das so genau anschaut. Schauen Sie sich Weg an. Alles super. Hier.
Deve conseguir estar concorrendo. Jo, ich glaube, das reicht.